Hallo mitenand, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Ein Live, wo ich möchte unsere Livestream-Lektion vorstellen. Wie immer am Montag am Abend am 8 Uhr haben wir eine Livestream Schweizerdeutsch-Lektion auf swissgermanonline.com und heute geht es um den Wochentag. Welcher Tag ist heute? Heute ist nicht so schwierig. Heute ist Montag. Ja, am Montag starten wir in die neue Woche und wir starten heute mit Schweizerdeutsch in die neue Woche. Das ist immer am Montag am Abend am 8 Uhr. Also, was machst du heute? Ich tue mich vorbereiten auf unseren Kurs. Am Montag am Abend am 8 Uhr ist Schweizerdeutsch-Kurs und am Dienstag haben wir den gleichen Kurs auf Hochdeutsch. Auch am Abend am 8 Uhr ist ein VIP-Deutschkurs. Also Schweizerdeutsch ist auf swissgermanonline.com und Hochdeutsch ist auf german.dog. Und am Mittwoch? Was machst du am Mittwoch? Viele Kinder haben am Mittwochnachmittag frei, aber ich habe am Mittwochabend einen Französischkurs und unsere Homepage für den ist frenchtutor.fr. Aber das ist ein ganz einfacher Kurs, ein bisschen einfacher als Schweizerdeutsch für Beginner. Ja, das sind meine Kurse. Und was machst du am Donnerstag? Ich habe am Donnerstag frei, eigentlich. Ich habe keinen Kurs, aber ich muss mich vorbereiten. Wir schreiben Dialoge schreiben, Bilder machen, Texte aufnehmen und auf die Homepage tun und so weiter. Und am Freitag haben wir auch noch ein bisschen zu tun. Am Freitag tun wir meistens Texte schon aufladen, dass du sie kannst sehen, wenn du online gehst auf unsere Homepage. Und am Samstag und am Sonntag, was machst du am Wochenende? Am Wochenende machen wir manchmal Velotouren oder natürlich kochen, putzen, jäten, im Garten arbeiten. Und manchmal machen wir auch ein paar Shorts für unsere Lektionen, dass wir einen kleinen Input geben können unseren Schülern, den Sprachlehrer, Lerner, denen, die die Sprache lehren. Und ja, dass Sprachlehren interessant, abwechslungsreich und spannend ist. Das ist die Idee von unseren Geschichten, das ist die Idee von unserer Arbeit. Ich hoffe, sie gefällt dir. Du kannst es mal testen auf Schweizerdeutsch, Swiss German Online oder German Dog kannst du gratis einen ganzen Monat lang unsere Kurs testen und dann schauen, ob das eine gute Art ist für dich, um deine Sprachkenntnis zu verbessern und später im Zoom-Treffen eventuell auch das Reden zu üben und zu verbessern. Flüssender können zu reden. Und für die, die schon ganz gut Schweizerdeutsch können und möchten einfach ihre flüssender können reden und mehr Wortschatz haben, für die hat es auch am Montag am Abend einen Kurs mit der Nadia, einen Konversationskurs. Wenn du dort möchtest mitmachen, kannst du auf den Podcast hören, was wir für Themen haben, und du kannst dich einschreiben bei mir. Genau. Das ist alles, was wir so anbieten für die, die gerne Sprache haben und die wollen, mit uns zusammen ihre Sprachkenntnis erweitern. Ich hoffe, ich sehe die ein oder der andere von euch heute am Abend oder in einer anderen Lektion. Es würde mich freuen, dich kennenzulernen. Bis bald. Tschüss.